40 Millionen Menschen sind jetzt schon betroffen. Bricht man das auf Deutschland herunter, wäre das jeder zweite Mensch im Land. Dieser Katarakt-OP ist eigentlich, dass das nur ungefähr ein halbstündiger Eingriff ist für eine Einschränkung, die ja, das normale Leben unmöglich macht, weil man tatsächlich das Augenlicht verliert. Das ist eine Linsentrübung, die immer weiter voranschreitet und kann eben in einer relativ einfachen Operation kann man die getrübte, natürliche Linse entnehmen und eine künstliche Linse einsetzen. Also es ist kaum Materialaufwand und wie gesagt, die OP ist überschaubar. Und dementsprechend kann man auch mit wenig Geld wirklich dieser Person ein komplett neues Leben ermöglichen, weil die nach der Operation idealerweise wieder 100% sieht. Und ansonsten geht es in die Blindheit. Dank vielen freiwilligen Helfern und großzügigen Spendern entstand die mobile Allein-Augenklinik, die bereits Tausende in abgelegenen Regionen der Welt behandelte. Nun ist eine zweite mobile Klinik auf dem Weg nach Togo, um dort Menschen mit Katarakt zu helfen. Über 65.000 Kataraktoperationen wurden weltweit von uns schon durchgeführt. Mit nur 70 € schenken Sie einem Menschen das Augenlicht zurück. In Benin erleichtert ein Optical Center seit Jahren mit Sehtests und kostengünstigen Brillen den Alltag vieler Menschen. Der Chart ist ein schönes Beispiel. Wir haben also das Engagement in Benin seit vielen Jahren. Von unseren Charity Walks. 20% von jedem Charity Walk, was wir diesen Spendeneinnahme haben, dann geben wir es Immunity First. Deswegen haben wir für die letztes Jahr, was die gesammelt haben wir diese Check jetzt eingereicht. Und wir wollen auch, Surya Marikla Westladis hat auch ein Projekt uns gegeben, dass wir Afrika-Projekte starten wollen. Inshallah, wir werden auch für unsere Ansar diese Werbung auch. Weiter würde ich unseren Mubarak in Charge und einen Wiederhören, Mubarak mit den Visa bitten, vorzustellen. Weiter würde ich auch treten, dies Dr. Aziz Said. Weiter würde ich auch Mansour Ahmed Sahib bitten, vorzutreten. Er war die Pioniersarbeit der Brüder, die dazu beitragen. Hier würde ich noch anmerken, dass auch Zubair Ali Khan Sahib, also er musste leider früher gehen, auch zu diesen Pionieren zählt und inshallah wird er dieses Souvenir später bekommen. Luisa hat gerade gesagt, dass Zubair nach Bosnien. Weiter würde ich auch bitten, Mujahid Reza, den Preis des Souvenir entgegenzunehmen. Weiter würde ich auch im Ausland, weil wir sind mehr im Ausland gesagt, man auch hier. Zudem würde ich auch Aslan Ahmed Sahib. Am Ende würde ich dann auch. Unser letzter Marathon ist durch die Welt gegangen und auch hier Marshall Hasil hat sich sogar über das Setup gefreut und hat gesagt, dass das Sami Basri gemacht hat, oder Mashallah, Kamalogia. Ja, und wir sagen alle, auch heute haben sie bei der kompletten Sound und alles. Ja, von uns allen. Wir haben dieses Jahr, sagt man, angefangen. खुदा की खल्क की खिदमत बड़ा एजाज है यारम मसीह पाक क्या ही खूब फरमाते हैं दिलदारम
مقصود مطلوب تمنا خدمت خلق است ہمیں کارم ہمیں بارم ہمیں رسمم ہمیں راہم بڑی پرخار ہے یہ راہ مگر تم حوصلہ رکھنا خدا سے عشق کرنا ہے غم خلق خدا رکھنا خدا سے عشق کرنا ہے غم خلق خدا رکھنا خدا سے عشق کرنا ہے غم خلق خدا رکھنا خدا سے عشق کرنا ہے غم خلق خدا رکھنا کہیں بنجر زمینوں میں کوئی چشمہ بہا دینا کسی بچے کے ہاتھوں میں کتابیں تم تھما دینا کہیں بیمار جو دیکھو دعا دینا دوا دینا اگر پھر بھی کوئی کافر کہے تو مسکرا دینا نگاہ قلب میں ہر دم حیات مصطفیٰ رکھنا خدا سے عشق کرنا ہے غم خلق خدا رکھنا خدا سے عشق کرنا ہے غم خلق خدا رکھنا خدا سے عشق کرنا ہے غم خلق خدا رکھنا خدا سے عشق کرنا ہے غم خلق خدا رکھنا. Aber ich würde auch sehr gerne die Zeit nutzen, die ich mit Ihnen heute hier haben darf, auch mich bei meinem vom ganzen Herzen wirklich bei jenen Menschen bedanken, die es tatsächlich möglich gemacht haben, dass wir all das umsetzen können. Und als allererstes ist es tatsächlich unser Hauptmotor, was in jeglicher Hinsicht uns eigentlich, was macht ein Ahmadi? Er schreibt, wir kommen nicht mehr weiter, wir bitten um Gebete. Rasul in seine väterliche Liebe, die er für uns hat sofort geantwortet, Allah Fazl vermeiden, möge Allah sein Fazl dazu geben. Und unsere Opponenten und die gegen uns waren, sind sofort zusammengekommen und haben dann gesagt, okay, wir halten euch auf, ihr dürft hier nicht arbeiten. Und die Dorfbewohner sind aufgestanden und haben gesagt, ja okay, gut, wenn die das nicht machen, dann müsst ihr das machen. Und die haben gesagt, okay, ja, machen wir, und haben dann ihre Finanzier angerufen und haben dann einen Brunnen angefangen zu bohren.
einen Brunnen angefangen zu starten, sind bis zu 35 Meter tief gegangen, kein Wasser. Haben nochmal 10 Tage gebraucht, sind bei 50 Metern angekommen, kein Wasser bekommen. Haben sie also festgestellt, okay, vielleicht gibt es hier kein Wasser. Sind sie weiter dorfabwärts gegangen, das heißt, wir waren weiter oben, sind weiter runtergekommen und haben dort angefangen wieder zu bohren, wieder zu arbeiten. Bei 65 Meter kam kein Wasser. Und dann ist, man sagt ja, die Molvis, die haben ja, Alhamdulillah, sind sie ja doch begabt und haben dann gesagt, okay, das heißt, da oben gibt es kein Wasser, da unten gibt es kein Wasser. Also sagen wir diese Ahmadis, die sollen genau in der Mitte jetzt Wasser holen. Und die kamen zu uns und haben gesagt, okay, wenn ihr die Wahrhaftigen seid, dann bohrt mal, dann fangt mal an zu arbeiten. Wir haben versucht geschrieben, alle unsere Ingenieure haben gesagt, das wird nichts. Wenn da oben kein Wasser gibt und da unten kein Wasser gibt, gibt es in der Mitte erst recht kein Wasser. Ich habe Hasud das geschrieben und Hasud hat geantwortet, wir sollten alles tun, was in unserer Macht liegt, diesen Dorfbewohnern zu helfen. Und wir haben, und Hasud hat dazu geschrieben, Inshallah, Allah wird euch dabei helfen. Und wir haben angefangen, die Grabungen